Dieses zu erwerbende sanierte 7-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Mönchengladbach. Das 1928 erbaute 3-Etagenhaus wurde 2014 saniert. Für Wärme sorgt eine Gaszentralheizung. Es hat 6 Schlafzimmer, 3 Badezimmer und einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 326 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 190 Quadratmetern. Das Haus steht für 245.000 € zum Verkauf. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.